Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Ganz in seinem Element. Und heute habe ich eine kleine Herausforderung, denn wir sind heute zu viert. Und ich bin gespannt, wie das klappt. Also freut euch mit mir auf Salika, Shani und Adea. Sie warten schon, ich lasse sie gleich mal rein. Geht gleich los. Ich sehe aber niemanden von Wasser. Wo sollen die sein? Wo wohl, wenn es regnet? Kam plötzlich eine vertraute Stimme von hinten. Adea, lachte Salika sie an. Wie bist du denn trocken hergekommen? Adea musterte sie überrascht, aber auch skeptisch mit ihren leuchtend blauen Augen. Ein Waterlay hat mich hergebracht. Demnach hast du immerhin schon einen gesehen, bemerkte Adea trocken und blies sich eine verirrte schwarze Locke aus der Stirn. Er hat sie mit bloßen Händen durch den Regen geführt, schwärmte Shani. Spinnst du? Entfuhr es Adea und sah dabei Salika an. Wie kannst du dich denn einem Fremden anvertrauen und dann auch noch Wasser? Beruhige dich, meinte Salika sanft. Doch Adea fuhr erst recht aus der Haut. Du musst doch verrückt sein, dich bei so einem Regen komplett in die Hände von irgendeinem gut aussehenden, warf Shani lachend ein, die Adeas Wutausbruch sehr amüsant fand, doch gleich einen stechenden Blick von ihr erntete. Irgendeinem Kerl zu begeben, dessen Absichten du nicht kennst. Es reicht. Beruhige dich. Es ist doch alles gut gegangen. Salika erkannte Adeas ehrliche Sorge, doch ihre hitzige Rede zog bereits neugierige Zuhörer an. Alles gut gegangen? Adea bemerkte Salikas Blick auf die Umstehenden und senkte die Stimme. Das heißt, du bist ein Risiko eingegangen. Shani und ich dürfen Risiken eingehen. Aber du solltest immer ein Feuer hinter dir haben. Ich fasse es nicht, wie leichtsinnig du geworden bist. Adea stieß die Luft aus. Und wehe, du bäumst jetzt dein Feuer auf. Shani biss sich auf die Zunge. Salika zeigte gern ihr Feuer, wenn sie keine anderen Mittel mehr hatte, denn dann war jeder Feuraner machtlos. Können wir uns zur Abwechslung vielleicht mal mit unserem Auftritt beschäftigen? Hakte Shani ein, bevor doch noch etwas eskalierte. Ich habe mir die Bühne angesehen. Die Feuerdarbietung hinten müssen wir weglassen, da verbrennen wir nur die Vorhänge. Dabei gibt es hinten Stufen, die wir für unsere Akrobatik nutzen könnten. Also Feuerdarbietung nur vorne, dabei hinten mehr Körperakrobatik, fasste Shani zusammen. Adea nickte. Salika atmete konzentriert aus. Shani richtete ihre hellgrünen Augen auf sie. Alles klar? Irgendwas stimmt nicht. Salika sah nach oben zum Dach. So viel Wasser habe ich noch nie gespürt. Adea lachte kurz auf. Es regnet ja auch in Strömen. Da entdeckte Salika durch ein Oberlicht zwei Gestalten. Ach, da! Shani und Adea folgten ihrem Blick. Was dachtest du denn, wo sich die Waterlay aufhalten, wenn Wasser vom Himmel fällt? Verständnislos sah Adea sie an. Sie machte jemandem Platz, der vor Salika auf die Knie ging. Gott sprach, es werde Licht. Und es ward Licht, antwortete Salika ihm. Es ist mir eine große Ehre, euch hier begrüßen zu dürfen, Königin. Die Ehre ist ganz meinerseits. Steh auf und lass dich ansehen. Salika sah den Mann an, der altersmäßig irgendwo zwischen ihr und ihrem Vater liegen musste. Ich werde heute im Bewertungsstab sitzen und wollte um eure Erlaubnis bitten, euch frei von eurer Stellung bewerten zu dürfen. Das versteht sich ja von selbst, ärgerte sich Salika. Shani lachte. Wirst sehen, wir sind sowieso die Besten. Adea musste schief grinsen. Der Feurano neigte seinen Kopf leicht zur Seite. Seht euch vor, ihr werdet sehen, es gibt heute sehr viele, sehr gute Vorspiele. Ich wünsche euch viel Spaß und gutes Gelingen. Der Feurano verneigte sich nochmals vor Salika und ging dann seines Weges. Es gibt eine Besonderheit. Adea zeigte an das Ende der Halle, die komplett mit Tribünen umrandet war. Alle Teilnehmer sitzen hinten und laufen an den Zuschauern vorbei nach vorne, um auf die Bühne zu kommen. Oh,
Shanis hellgrüne Augen fingen an zu leuchten. Was haltet ihr davon, wenn wir unseren Auftritt schon beim Vorlaufen beginnen? Salika und Adea sahen sie überrascht an. Klingt gut. Sie steckten die Köpfe zusammen und Shani erklärte ihren beiden großen Schwestern ihre Ideen.